Meine lieben Zuseher, wir werden alle älter. Kein Thema und es ist auch eine positive Nachricht für uns. Aber gleichzeitig steigt dementsprechend auch die Zahl der Pflegebedürftigen an. Und ich darf nun zu dieser Thematik die Vertreter des Sozialhilfeverbandes bei uns willkommen heißen. Und zwar Gabi Kerschhuber, sie ist Sozialplanerin und Sozialkoordinatorin, und unseren Bezirkshauptmann von Christkirchen, Christoph Schweizer. Herzlich willkommen bei uns. Grüß Gott. Grüß Gott. Frau Kerschhuber, ich beginne gleich mal mit Ihnen. Wie gesagt, wir werden älter, aber wie kommt man jetzt dieser Situation entgegen, wenn wir auch dementsprechend mehr Pflegebedürftige haben? Ja, die Anzahl der pflegebedürftigen Seniorinnen und Senioren steigt und die Krankheitsbilder haben sich verändert. Ich spreche hier besonders die dementiellen Erkrankungen an, allen voran den Morbus Alzheimer. Und da gibt es ganz interessante Zahlen. In Österreich werden wir 2050 über 268.000 Erkrankte haben. Wir haben das einmal für den Bezirk errechnet. Auch hier haben wir die hohe Anzahl von 2.000 Erkrankten im Jahr 2050. Zurzeit schaut es so aus, dass wir im Bezirk 500 Erkrankte in verschiedenen Stadien und in verschiedenen Demenzformen haben. Das ist also eine große Herausforderung. Das ist eine große Herausforderung und auch speziell für die Angehörigen. Und die gilt es einfach zu entlasten und zu unterstützen. Wie geht man hierbei im Bezirk Christkirchen um? An sich ist es Aufgabe der Gemeinden, diese persönliche soziale Hilfe zu leisten. Nachdem die Struktur in den Gemeinden aber vielleicht zu klein ist das Land Oberösterreich von der Struktur her so vorgegangen, dass auf Bezirksebene die Sozialhilfeverbände als Gemeindeverbände begründet wurden, damit also gemeinschaftlich, koordinativ und für die Gemeinden diese Leistungen erbracht werden. Die sind Hauskrankenpflege, mobile Dienste, stationäre Einrichtungen, also die klassischen Heimplätze, genauso wie teilstationäre Angebote, Tagesstrukturen und so weiter. Und so sind wir auch in Christkirchen aufgestellt. Der Sozialhilfeverband ist also quasi ein Gemeindeverband aus den 34 verbandsangehörigen Bezirksgemeinden. Es gibt einen Vorstand, eine Verbandsversammlung, einen Obmann, eine Geschäftsstelle, das sind wir sozusagen. Und da funktioniert die Zusammenarbeit sehr gut. Im Vorstand und in der Verbandsversammlung sind auch die politischen Parteien im Bezirk repräsentiert. Für die ÖVP-Fraktion beispielsweise Peter Oberlehner aus Bötting, für die SPÖ Otto Weinberger aus Schlüsselberg. Die Freiheitlichen sind durch Wolfgang Klinger aus Gaspelshofen vertreten und die Grünen durch Herrn Jörg Huber ebenfalls aus Gaspelshofen. Und so versucht man halt diese Dinge, die in der Organisation für jede Gemeinde schwierig wären, insgesamt auf Bezirksebene durch den Sozialhilfeverband anzubieten. Das Leistungsspektrum ist ja dementsprechend groß und dazu möchte man gerne informieren. Aus diesem Grund gibt es ein Kooperationsprojekt jetzt mit HT1, eine Infokampagne. Worum handelt es sich hier bei Frau Kerschhuber? Ja, die Infokampagne haben wir aus diesem Grund ins Leben gerufen, weil wir immer wieder Versorgungs- und Informationslücken in der Bevölkerung bemerken. Anscheinend ist es so, dass zuerst eine persönliche Betroffenheit da sein muss, um dann auf diese Problematik aufmerksam zu werden. Und wir haben zwar persönliche Gespräche in den Sozialberatungsstellen, wir haben unsere Homepage vom SAV und nichtsdestotrotz wollen wir eben jetzt die Kampagne auf HT1 starten. Und die wollen wir jetzt nicht nur aufzählen, was wir alles anbieten können, sondern wir wollen das richtig zeigen. Wir wollen zeigen, wie man einfach vorgeht, wenn ich jetzt das Gefühl habe, meine Mutter braucht zum Beispiel mobile Dienste oder ein Heimeinzug ist geplant oder mein Vater erleidet eine akute Erkrankung und liegt im Krankenhaus und möchte von dort gleich ins Heim ziehen. Beziehungsweise ganz wichtig ist uns auch zur Entlastung und Unterstützung von pflegenden Angehörigen, dass sie wissen, wenn man einen Kurzzeitpflegeplatz möchte, wo man sich hinwenden kann. Und all das wird in den nächsten Wochen in verschiedenen Beiträgen dann etwas näher gezeigt. Und man ist ja nicht alleine, man soll also Hilfe annehmen, Herr Schweizer. Genau das ist der Grund für diese Kampagne auch. Wir wollen also die Abläufe zeigen, die Ansprechpartner auch mit Bild, mit Kopf, so wie sie in der Realität sind, präsentieren und damit den Bewohnern, den betroffenen Bürgerinnen und Bürgern die Sorge vor diesen doch oft einschneidenden Ereignissen im Alter geben. Wir wollen begleiten, unterstützen und ich kann versichern, das soziale Netzwerk im Bezirk Christkirchen ist eng geknüpft und es muss sich niemand Sorge machen.
Dann wünsche ich gleich mal viel Erfolg mit der Infokampagne, sage herzlichen Dank für Ihren Studio-Talk und alles Gute weiterhin. Danke. Danke sehr. Vielen Dank.